Udo Lindenberg und Apaches Komet stellt Chart-Rekord auf. Apache 207 und Udo Lindenberg, 76, schlagen wortwörtlich in die Charts ein. Untertitelung des ZDF, 2020 behauptete sich bereits zum zehnten Mal in Folge auf Platz 1. Damit ist Komet jetzt der am längsten an der Spitze platzierte Song seit 16 Jahren. Für Udo ist das der erste Nummer 1 Hit in den deutschen Single Charts. Dass der Song jetzt auch noch die 100 Millionen Streams knackt, hätte er wahrscheinlich nicht gedacht. Fans sind seit der Veröffentlichung des Kometen-Songs jedenfalls aus dem Häuschen ein Duo, von dem wir nie wussten, dass wir es brauchen. Zwei Legenden vereint oder Wahnsinnslied, schrieben einige begeistert unter dem offiziellen Musikvideo auf Instagram. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal.